rote Golf. So jetzt noch schneller langsam. Den Reifen mit ja. Auf dich. Jetzt noch ein bisschen dran. Boah, der Scirocco da, der geht auch gut ab. Genau, oder was? Nee, das glaube ich bei dem irgendwie nicht. Ich frage aber jetzt nochmal hoch, Ich glaube, wir waren gerade eine ganze Runde gefahren. Ich werde auf jeden Fall Einen Moment. Geil. So macht man die raus. Hol mich weg.
Komm, das weg. Komm, noch Ware. Oh! Da geht Wasser raus, spritzen. Der ist weg. Der war gut hinter eine Küche. Da ist der Motorplatz kann noch fahren. Die 3. 3 Stück. Stefan hat gewonnen. Aber geil, ey.